wir machen. Mit gefühlt 300 Sachen in das Tornetz kaputt. 1:0. Wieder Schlag auf Schlag hier. Für die Youthrebels Allstars aus Reggaeville. Alter Schwede, Ecke. Der steht nicht richtig. Der steht schief. Bei deiner Stimme bist du drauf. Kreuzen. Ah, zu weit. Los! Applaus, Rigo! Yep.
Außen! Und im Finale die zweite Nummer gefallen, das zweite Tor. Youthrebels Allstars. Schön ausgespielt worden. Wir haben noch ganze 3 Minuten zu spielen in der ersten Halbzeit. 2:0. Youthrebels Allstars. Ab! Stuttgart. Wohnwaschers 1, Youthrebels 2. Anschlusstor. 1,5 Minuten noch zu spielen in der ersten Halbzeit. 1:2. Wohnwaschers gegen die Youthrebels Allstars. Komm nicht mehr, nee, pack ich nicht. Gut, wegen der Sommerferien sehen wir uns Keine Ahnung, keine Ahnung.
Ein weiteres Tor, 3:1 und hiermit ist die erste Halbzeit.